Für Matthias ist das Bohlinger Sichelhänkefest eines der schönsten Feste, die er mitfeiert, mit seinem Oldtimer. Das Bohlinger Sichelhänkefest darf zu Recht als eines der größten und bekanntesten Erntedankfeste im süddeutschen Raum bezeichnet werden. Das modern gehaltene Volksfest mit festen Traditionen und Bräuchen ist dem Zeitgeist gefolgt. Alte Handwerksberufe aus dem einst bäuerlichen Leben, Oldtimer aus früheren Epochen, sind ebenso vertreten wie flotte Party und frische Blasmusik. Auch Matthias ist mit seinem Oldtimer, mit seinem Jeep angekommen. Schon die Farbe weckt die Aufmerksamkeit der Besucher. Die Sichelhänke hat jedes Jahr etwas Magisches. Freunde und Bekannte im schön geschmückten Festzelt zu treffen und unbeschwert feiern, sagt Monika Mock aus Rillersingen. Zum Auftakt am Freitag, den 23. August, wird es traditionell, wenn die große Erntekrone als das Symbol der Sichelhänke durchs Dorf zum Festzelt getragen wird und unter dem Mitsingen des Partnerliedes ans Zeltdach aufgezogen wird. Erntekönigin Stefan König eröffnet das Heimatfest. Dann können die Besucher zur Blasmusik von Polka Cabana bei der Sichelhänke feiern. Und Matthias, er feiert mit. Viele erkundigen sich über sein Fahrzeug und woher es hat, wie alt es ist und die tolle Farbe. Er strahlt über alle vier Backen, denn auch das Nummernschild ist auf seine Frau abgestimmt, was die Buchstaben betrifft. Und so ist alles in einer Einheit, ein tolles Sichelhänkefest, verbunden mit einem ganz tollen Oldtimerfest und natürlich mit Matthias.